Wieso? Fragt Lilifee. Der Rodolfo, unser Zirkusdirektor, ist ein böser Zauberer. Er ist immer schlecht gelaunt und zwingt uns zu tanzen und lustig zu sein. Wir sind die letzten Artisten, die noch bei ihm sind. Wir haben richtig Angst vor ihm, jammert der Rico. Miau. Früher haben wir Spass gehabt als Zirkusartisten, aber das ist schon lang vorbei. Miau. Der Rico hat sein Lachen verloren und kann darum auch niemand mehr zum Lachen bringen, sagt Mimi. Erschrocken fragt die Prinzessin Lilifee nach ihren Freunden. Die Mimi nickt. Ja, er hat zwei Mäuse, einen Has und einen Bär verzaubert. Miau. Mit Sirup. Oh, wie furchtbar, ruft Lilifee. Wo finde ich den Rudolfo? Lauf einfach den Luftballon nach, erklärt Rico. Aber bis vorsichtig. Bald entdecken sie am Ende vom Zauberwald ein kleines Zirkuszelt. Hinter dem Zuckerwattenstand steht jemand und winkt ihnen zu.